Alle lieben Fringe. Ich zeige euch einige Varianten für eine perfekte Smile-Line. Und vielleicht ist auch der ein oder andere Nail-Hack dabei. Und wir beginnen auch schon mit meinem ersten Nail-Hack. Ihr benötigt dazu einen passenden Tipp. In diesen streicht ihr eine Schicht mit eurem weißen Farbgel oder Shellac. Anschließend drückt ihr sanft den Tipp auf euren Nagel und zieht diesen nach unten. Schneller geht dein Fringe nicht. Einer meiner Lieblingsvarianten ist der Shellac Fine Liner. Dieser hat schon integriert zum Shellac einen Fine Liner Pinsel. Ihr setzt den Pinsel links am Nagel an und zieht sanft ohne Druck den Pinsel nach rechts. Und dies einige Male wiederholen, bis ihr zufrieden seid. Weitere Möglichkeiten sind die Fine Liner Pinsel Short und Super Fine Liner. Als Hilfe könnt ihr euch drei Punkte setzen und diese dann miteinander verbinden. Der Super Fine Liner hilft bei perfekten langen Linien. Mit den Stempeln könnt ihr ebenfalls ein Fringe machen. Dazu streicht ihr die Farbe auf den Stempel und drückt sanft den Nagel in den Stempel hinein. Die letzte Variante ist der Dotting Tool. Durch die kleine Kugel ist es ganz einfach eine schöne Smile-Line zu malen. Welche Variante ist eure Liebste? Und habt ihr eigentlich noch Probleme mit dem Fringe ziehen? Dann schreibt es in die Kommentare.